Setzen Sie ein, Präpositionen, ich gehe, ich fahre, an den Stadtrand, zu dir. Ans oder zum Meer, in den Süden, zu meiner Freundin, in den Urlaub. Zur oder in die Arbeit. Auf die Autobahn. Nach Indien. Auf den Campingplatz. Zur Tankstelle. Zum oder ins Büro. In ein anderes Land. Zu Monika. Auf einer Insel. Nach Polen. An die Ostsee. Zu einem Grillabend. In die USA. Ins Stadtzentrum. Zum Supermarkt. Nach Rumänien. Nach Hause. Zu ihr. Zu meinem besten Freund. Ans Mittelmeer. Zum Bahnhof. Für dieDIER Internet. Zu einer Einladung. Untertitelung des ZDF, 2020